Oh. Nein, er sprintet nicht. Nein, jetzt hab ich Not, warte. Jetzt. Ich hab von Musik gehört. Ja? Warte, ich komme auch mal. Höre ich auch Musik? Was ist das, das Klavier oder was? Ja, so Notenblöcke, wo du kannst verschiedene Instrumente machen, indem du andere Blöcke unten dran setzt. Ah, kann ich so eine zurückrennen? Abfolge gemacht. Ja, ich kann, glaube da, ich weiß nicht, ich kann da auch auslösen. Das Problem ist auch, wir haben jetzt zwei Druckknöpfe, wir haben den Gang am Anfang gemacht, das kannst du hin und zurücklaufen. Am Schluss dann nicht mehr. Aha. Oh. Und wenn du zweimal drauf stehst, dann ist halt alles so im Kanon. Aha, ja. Dummheit, Also, die Melodie ist vom Knot, wir haben dann auch noch eine geile Disco im normalen Survival, den wir früher mal gemacht haben. Da hat es dann auch noch einen Track, den wir gemacht haben. Ah, das war jetzt ein Egal. Theme gewesen. Genau. Themen. Tümmer. Ja, was siehst du? Oh, ach du Scheiße, Schalter. Grüne Tür und viel Schalter, hä? Mhm. Das nicht. Da hast du auch grün, hä? Probier mal grün. Schau, Ah, dass du ja. nur immer auf den Holzknopf kommst und nicht irgendwie hinten ans Ding an. Ist noch diffizil in dem Fall, hä? Ja, wie sonst Ja, sonst drehst du, also wie jetzt. drehst Drehst du du auch den eins, Block ja. hinten dran. Genau. Ja, passiert nichts, hä? Wenn wir auch mal alle machen, vielleicht geht es dann auf. Ja, ich hätte zwar noch eine Idee gehabt, vielleicht gelb und blau Schon. mischen, das Mal gibt die probieren. grün. Also machen wir die anderen zu. Ne, das ist nämlich ganz etwas Spezielles. Da, gelb und blau. Hey, du bist ein geiler Ei, Sieg. ei, ei. Ist das das Geheimnis gewesen? Das war das Geheimnis gewesen, ja. Hey! Aber das Geheimnis wäre eben auch noch gewesen, wenn du andere schaltest, wenn du sagst, ja, wir schalten einfach alle, dann wäre ja gelb und blau aktiviert. Dann würde es nicht gehen. Ah, ohne Und dann Scheiß. blockieren die anderen dann die Schaltung und ja. Oh, geil, das ist aber schnell gegangen. Also, Ich bin wenn du jetzt mal richtig zumachst, wie beschissener. zumachen sieht die Türen. Viele Türen sehen geiler aus beim Zumachen als beim Aufmachen. Ich mach sonst mal zu. Aha. Kannst du schauen. Oh ja. Ne. Jetzt so irgendwie der Orange noch. Es sind nicht alle, die blockieren, aber. Also jetzt kannst du mal gelb und blau machen. Jetzt habe ich einfach noch zwei andere gemacht. Also falsche Kombination. Das könntest du eigentlich auch so wie Zahlen machen, oder? Siehst, passiert nichts. Ah, Ist blockiert. ist aber geil. Das Problem ist auch, ein bisschen, du hörst im Hintergrund noch Pistons, die schieben. Also irgendwie würde man es schon herausfinden. Aber ja, die Kombination, wie du eigentlich das zweite Mal schon erraten hast, gelb und blau. Aber man Schon hört den Unterschied, wenn man die Schalter Ja, du hörst hinten betätigt. dran die Redstone Pistons, das sind so Schalter, die du kannst machen, wo du mit diesen Schalter wieder ansteuerst und kannst so Kombinationen machen. Also, du hast des Rätsels Lösung. Gehen wir weiter. Yeah. Ich bin ein richtiger Dechiffrierer. Also, Sieht einfach ja, aus. dann gebe ich da auch meine Empfehlung ab. Hä? Ich würde einfach da Könntest den Hahn theoretisch abmachen. Du würdest auch durchschwimmen, ich weiss, aber das ist nicht so spektakulär. Nein, Also machst du mal ich den habe Hahn meine runter. Frisur, weißt du. Ich tue jetzt da mal den Schalter runter. Das ist klar gewesen, ja. Sehr schön. Das ist klar Oben, gewesen, unten das ist siehst du nichts, hä? Nein, Was rausgekommen nicht, ist. ja. Nein, hat sich alles zugemacht. Edel. Also, Jacko, du gehst da zuletzt rein. Ja. Ich würde sagen, du schaust uns nicht zu. Du Gut. kannst auch so seitwärts anstehen, Knopf drücken, dann geht die Tür auf und möglichst schnell durchlaufen, damit sie nicht einklemmt. Okay. Okay, kommst Ist bereit? du? Ja. Okay. Also Knopf drücken, möglichst schnell. Gut. Gut. Oh. Oh Siehst du no. irgendetwas? Ja. Oh, nicht hauen. Oh, hör auf. Aha, sorry. Ich bin in Panik gekommen. Was ist denn das? Es sieht aus wie mutierte Dorfbewohner. Die haben doch die gleichen Köpfe mit der gleichen Nase. Also da wäre der Gang, hä? Wenn du gerade würdest hinterher laufen. Aber jetzt Irgendwo weiss da ich nicht, würde es was gerade weitergehen, ist. hä? Da Ja, genau, aber du kommst nicht durch. ist aber zu, hä? Ja. Scheiße. Ja, Also, warte, ich schau muss mal mal ein bisschen um, schnell aber schlag die rumlaufen. sicher nicht. Nein, jetzt weiss ich ja, dass es nette sind. Aber sie sind hure viel. Ah, stehen immer im Weg. Ja. Also bis jetzt habe ich an der Wand nichts Verdächtiges gesehen. Vielleicht ist es aber auch nicht an der Wand. Ah, jetzt habe ich etwas gefunden. Da hockt einer drauf. Strap-on-mässig ist er drauf gehockt. Ich tue jetzt den mal ziehen. Halt mal. Hey! Ah. Und jetzt Oh, zerfallen jetzt sie siehst du die Staub. Hässlichen Siechen in echt. Ja, genau. Schon mal Nein, aber da ist Sachen. aufgegangen. Hey, geil. Ah, geil. Hast du gut gemacht. Hoffentlich folgen sie nicht. Da indirekt beleuchtete Stege, das ist geil. Ja, genau. LEDs. Aha. Also das LED-Band, ja. Okay. Holziger Raum. Genau. Ich würde sagen, wenn ich so einen Schalter sehe, so einen Hebel, dann ziehe ich den mal zuerst. Ja. Oh, fuck. Oh, geil. Machst Eine du da? Galerie. Ja. Gibt noch viel zum Genießen. Kannst du mal zuschauen, wie es hat ausgesehen? Aha. Was habe ich denn falsch gemacht? Ich weiss nicht, das Timing ist eben immer ein bisschen anders, je mehr Player du bist und ob du Gast bist oder Host. Oder... Komm, ich Und probiere auch am mal. Schluss, wenn du oben bist, nicht gumpen. Dann klemmt es dich nicht ein. Ja, ein bisschen zu früh. Druck nochmal knallt. Ah, ich muss drücken, dass ich wieder raufkomme. Ja. Gut. Okay. Jetzt mal schauen im Knopf. Ah, Ist liegt's rausgekommen? wohl an mir, hä? Nein, ich hänge da noch so halb. Ja, ich hol dich schnell raus. Ja, das ist halt auch ein bisschen scheiße auf der PS-Version. Hast du so mega Probleme mit Sugaki. Auf dem PC wird das weniger PC ist das problematisch. weniger? Ich denke es, ja. So, oh. Da bin So. ich schon drauf gestanden. Gehen wir weiter. Ja, das ist eigentlich so ein Ding, das unten durchgeht. Sonst geht eigentlich immer die Wand weg, die vor dir ist. Und das mal bleibt die Wand dort und du gehst um die Wand, oder? Aha, okay. Okay. Ja, gehst mal weiter. Oh. Oh. Giardino. Die Piraten haben das im Oktober gebaut. Kann sein. Schau schnell ein bisschen um. Komm grad. Aha. Ja, Knot, ich hätte jetzt gesagt, auf dem Grind oben hat es einen Schalter. Mhm. Das ist aber nicht der einzige. Der ist nur Deko. Wirklich? Ein Schalter, nur Deko. Mhm. Was macht denn das für einen Sinn? Ja, Jacko ist Deko. das ist bis jetzt leider der einzige, den ich sehe. Ja, es hat Oh, Jacko, ich irgendwo habe dir noch einen einen. Tipp. Du Ja? hast gern Äpfel, oder? Ja, natürlich. Gell? Wo wachsen die? Auf dem Baum. Da, nicht im Feld, oder? Ah, jetzt habe ich gerade etwas gesehen, ja, ist recht. Oh. Geht nicht, hä? Warte, ich helfe dir Nein. schnell. Wie du musst das Blatt wegschlagen. Aha, Schalter. schnell drücken. Gut, und Dann jetzt geht's. schalten. Ah, Oh, nur eines. Und auf der... Hey. Hey. Hast du gesehen? Ja. Dann wieder mal Ja, zumachen. Mach's nochmal zu, ja. Ich habe es ein bisschen verpasst. Das ist auch eine von der geilsten Türen, die wir haben. Die ist geil. Die ist wirklich edel. Und jetzt kommt der Wasserfall wieder. Also schaust mal, Jacko, ich schalte. Aha. Zwar splittet das erste Wasserfall, Ja, genau. dann geht die Türen auf und das Brückli unten. Das ist aber geil, das ist aber geil. Ja, Ja, verdammt. Da müssen wir fast mehr Zeit nehmen und ich muss alles selber herausfinden. Das wäre wirklich noch geil. Das wäre eben mal der Ursprung. Weißt du, das wäre Ja, du ja, hast das noch ein paar Game, dann Tiere. würde ich so, wow, shit, so geil. Ja, wichtig ist eben auch, dass du siehst, manchmal ist es hure kurz getimed, wenn du schaltest und auf den Schalter schaust, ist die Tür schon offen und siehst es gar nicht recht. Ah, ja, gut, natürlich. Aber ja. Ja, du, mir assistieren dich, ich glaube, so geht es auch genug lang. Schon? Ja. Moment. Oh. Da tönt's komisch. Gehen wir mal schauen da. Oh. Andys. Sind das die, die einem Zeug abblasen? Wie bitte? Enderman. Enderman. Ja. Ist das, Kennst du den? das ist wie ein Zoo da, hä? Nein, das ist so. The Andyman can. Kennst du das Lied? Ja, ich glaube schon, ja. Das sind so Blöde, oder? Die dir immer folgen. Ja, wo nicht solltest in die Augen schauen eigentlich, aber durch Glas geht's, glaube ich. Wie jetzt Ah, im okay. Überlebensmodus wären wir sonst auch schon lange tot. Ah, so. Was hat's da? Druckplatten am Boden? Oh, die Knote ist schon drauf. Da Ja, hat es die haben keine Druckerei. Funktion. Gehen die nicht davor? Ja, im Moment haben sie keine Jacko, Funktion. würdest du schon sagen, da geradeaus würde es weitergehen, oder? Ja, muss ja Siehst fast du nach da eurer durch die Türen Theorie, hä? durch? Nee. Was haben wir da hinten noch? Oh, da sieht irgendwie spannend aus, wenn du durch die Öffnung schaust. Ja, ich habe einfach, ja, da scheint eine Druckerei da hinten zu sein. Oh, Zeitungsdruck. siehst du, was hinter der Druckerei ist? An der Wand. Hellbraun. Oh, ist ein Schalter. Da kommst du nicht an. Hä? Der, Klötze kaputt machen nein. kannst du ja auch nicht, oder solltest du nicht. Aber weißt du was? Da hinten hat es Pfeilbögen an der Wand. Ich habe das Gefühl, die Nein. haben irgendetwas zu tun damit. Geil. Eventuell könnte ich mit dem Pfeil dort drauf schiessen. Ja, probier mal. Da hat es eine Kiste. Wenn es da einen Pfeilbögen drin hat. Ohoho! Hey. Wer hätte das gedacht? Schade, bin ich nicht im Bogenschützenkurs gewesen. Dann wüsste ich jetzt, wie man Pfeilbogen schießt. Ich nehme mal in die Hand. Wahrscheinlich ist jetzt das noch eine Timing-Frage, hä? Okay. Ganz aufziehen immer. Schön Lange auf knapp L2 schiessen. bleiben zum Aufziehen. Jetzt muss ich Licht Timing oben. switchen. Wahrscheinlich, wenn er unten ist. Tack. Ja, probier's einfach. Ja, das ist zu Nein, ist nicht gegangen. Ja, ich muss da ein bisschen herausfinden, in dem Fall, wenn er da oben ist. Ah, das ist nicht schlecht, das ist nicht schlecht. Immer voll aufziehen, damit du die gleiche Referenz hast. Oh. Oh! Ah, Oh, Scheiße. Oh. Oh nein. Oh, fuck. Oh. Ey, warte. Oh, siehst du die Tür? Hey, geil. Ey, Ja, warte. jetzt haben wir das Problem. Scheiße. Riskierst du es? Nein. Soll ich mich opfern? Ja, nein, warte. Also, Nein! Uff. Jetzt haben sie gestoppt. Leck Hat's mir am aufgehört, ist Tschöpli. Ey. Das ist jetzt aber übel gewesen. Schuld Du die hast eine, gesehen, wie mit sie durch, aufgeht. Grind durch. Ja, Oh, ja, Ja, voll nein, so. ist sie mit dem Schalter aufgegangen? ja, ziemlich grad. Also ja, nicht direkt, ja. Sonst du mich mal schiessen. Kannst mal schauen, weil die Schaltung ist dann noch recht geil. Ist so spiralförmig. Ich wollte Schaust es mal noch auf die probieren, Türen habe ich für? noch geil Ah. gefunden. Noch nicht getroffen. Nein, Muss ich schiessen? Also du musst. Ah, was willst du da vorne? Ja, schau. Musst nein, aha, wegen der Tür, ja. Jetzt musst du aber schauen, da Also, fährt das kommt. Bändchen. Und das Bändchen löst dort hinten den Schalter für die Türen auf. Ah, so. Und das ist wieder zu. Also wenn ich den Knopf verwünsche, dann kommt das Bändchen runter. Dann fährt das Bändchen da Genau. Du eins kannst das für. Genau. Bändchen schicken. Ah, und das ist die Schiene vom Bändchen. Oh, jetzt mache ich auf. Oder habe ich nicht drauf? Nein. Knapp daneben. Das Aufmachen ist noch fast schöner. Was ist denn die Druckpresse, die oben runterkommt? Ist das einfach zum den Schwierigkeitsgrad erhöhen, zum Pfeilbogenschiessen? Genau, dass du damit Ja. nicht einfach so easy den Knopf triffst hinten. Ich vermute, der Schalter ist immer noch gedruckt. Obwohl, Aha, ja, voll. ja, das ist halt ein bisschen blöd mehrmals. Ja, ich das schnell cheaten. Hm? Wir dürfen ja jetzt mit dem Jacko. Ja. Natürlich. Kannst du schon mal von innen anschauen, das Ganze? Wo du getroffen hast. Gegen Punkte zählen. Ja. Das Das Problem ist aber, wenn du die Holzpfeile hin tust, dann bleibt der Schalter gedruckt, bis die despawnen. Also irgendwie 2 Minuten oder 1 Minute. Ah, kann ich mitfahren da? Nein, ich würde nicht. Ja, kannst du schon mal. Ja, darf man, oder nicht? Ja, kannst du mal probieren. Aber ja, wieso? Aha, weil du da vorne stirbst. Ja, es geht ewig und so stirbst und klemmt Ja, das stimmt. Ja, gehst mal die Türen anschauen, das ist Genuss genug. Von da innen oder von draußen? Ja, von draussen. Von draußen. Also, Ah, nein! kommt. Ah, geil. Schön. Oh nein. Gut auf die Druckplatte rennen, rennen, rennen. Gut. Immer wenn du dort drauf stehst, stellt es ab. Ne? Ah, da hört auf. Einer Einer muss sich sich einfach einen opfern. Ja. Mit Glück hast du schon einer vorne gewesen. Bevor sie anfangen zu schiessen. Oh, Jacko, das ist etwas für dich. Oh. Siehst, da kommst du gar nicht rein, aber ich glaube, da innen läuft irgendetwas ab. Wie davor habe ich bis jetzt keinen Schalter entdeckt. Ja, das muss da innen etwas sein. Hä? Oh, das ist eine Schaltstation. Schalter. Sechs Schalter. Einer sieht Zombie, einer sieht nach dem Pisten aus. In der Mitte ist Licht, da ist Lava, da ist ein Mensch und da ist irgendetwas Verrottetes. Ja. Kannst du mal über schauen und... Ja, da, wo du warst. Ja, da hat es einen Pistenblock da oben. Kann das etwas damit zu tun haben? Nein, Das ist kein nur eine Lampe. Pistenblock. Ja. Ah, excuse. Das ist nur Das ist Lampe. Licht, hä? Ja. Aber wenn du da mal Das durchs ist zu. Fenster schaust, ist es ziemlich Ah, da hat es ein Fenster, das habe ich gar nicht gesehen. interessant. Lava. Da hat es auch noch einen... Ja, warte, jetzt da hat es einen Schalter, hä? Soll ich mal etwas drucken, was du willst? Ja, drück doch mal den Pisten. Bisschen Pisten. gut. Könnt ihr es nochmal haben? Geht ein Block weg. Irgendetwas hat drin. Nein, ein Block Okay, ich geht drücke weg. sonst mal einen anderen. Irgendetwas. Was tust Zombie. du? Zombie, ja. Okay, da hat einer einen etwas gekommen? Zombie ausgekotzt, der ist jetzt dort runtergefallen. Der ist Warte, runtergefallen. jetzt Wo ist er muss ich runtergefallen? hirnen. Ja, du das Pistenloch. Schon, okay. Könntest du bisschen Meinst- gut das Pistenloch mal zumachen und dann den Zombie nochmal bringen? Ist zu, hä? Ja, ist zu. Zombie bitte. Danke dir. Bitte. Und jetzt eventuell geht der Zombie dort zu dem Schalter Oh. und kippt den. Siehst du den Schalter dort? Einfach, um dich noch schnell informieren, wie sonst, also wenn du es kennst, wäre klar. Das ist so ein Stolperdraht. Das Wo? heisst, da kann man reinlaufen. Und dann Ah, ich schaltet es. verstehe. Jetzt sieht das natürlich schon anders aus. Jetzt würde ich sagen. Jetzt müssen wir den Zombie dort überlocken irgendwie. Was hat der Zombie Ja, gern? genau. Zombie hat Menschen Gern gern. Ja. Okay, gehst du mal über, ich bring dir einen. Aha. Ja, jetzt brennt der Mensch. Oh, der Zombie brennt Zombie auch. Hä? brennt auch, das ist nicht gut. Hä? Wir wollen aber nicht, dass der Zombie brennt, den brauchen wir noch, oder? Und der Zombie Ja, brennt, wenn natürlich. Licht ist, ich mach mal Lichtschalter. Das war der da gewesen. Brennt er immer noch? Zombie brennt immer noch, ja. Oh, jetzt Jetzt ist ist er gut. ausgelöscht. Wieso? Was Oh. hilft Licht gegen Zombie brennen? Ja, Zombies können nur im Dunkeln leben. Und wenn sie bei Sonnenschein sind, also bei Licht und Fackeln macht es nichts. Aber wenn sie bei Sonnenlicht sind, dann brennen sie und sterben sie. So wie Vampire irgendwie komisch. Ja, Das heisst, ich habe jetzt da noch Licht zugemacht. Oben ist das Dach eben offen gewesen. Hast du mir bitte dann ein bisschen von gut rechts. das links einmal, das Komische? Das links. Ja, oh, das ist das Richtige gewesen. Jetzt nochmal der Mensch. Mensch, okay. Ja, wobei. Ja, das geht jetzt auch wieder nicht, oder? Oh, Ausser der Zombie kann gumpen. Zombie will über. Ja, ich habe noch einen, den ich noch nicht gedruckt habe. Soll ich den machen? Hast du noch einen, welchen? Aha. Lava. Ah ja, natürlich. Soll ich Lava? Ich weiß zwar nicht, was das soll nützen, aber mach mal, ja. Aha. Oh! Die ist auf dem Schalter. Aber die scheiß Schalter leider. Die gehen nur, wenn er jetzt wieder wird weggehen. Das heisst, der Zombie muss sterben. Ja, Oder? Ja, das. Oder der Mensch, dass er wegläuft. Du Ja, mal den dann Mensch lässt töten. halt den Mensch auch sterben. Ja. Okay. Ja, dann machst du schon, Die was hast Frage, du läuft der gemacht? Zombie weg? Oh, jetzt sieht der Zombie uns. Jetzt ist er weg. Die Türe. Yeah!